Das ist immer lustig eigentlich, oder? Eigentlich nicht mal, ja, guck dir die Feuerwehr 100 Pro, oder? Oh, guck mal. Weil du aus diesem schwulen Reifen auch ran musst. Ich bin von nicht. Da hinten steht eine Regentonne. So, jetzt stell dir mal vor. Da hinten. Wie willst du die hierher schleppen? Stell dir mal vor, hier kommt ein Feuerwehr aus der Kühle zu deiner Garage.